Immer wieder begegnen wir in diesem Bild dunklen Schatten. Again and again we encounter in this picture dark shadows. Again and again we encounter in this picture dark shadows. Immer wieder begegnen wir in diesem Bild dunklen Schatten. Doch liegt das wohl eher daran, dass wir uns im Schatten dieses Baums befinden? But that's probably because we're in the shadow of this tree. That's probably because we're in the shadow of this tree. Doch liegt es wohl eher daran, dass wir uns im Schatten dieses Baumes befinden. Tun wir es dieser Person gleich und bewegen uns etwas weiter nach links. If we do the same as this person does and move a bit further to the left. If we do the same as this person does and move a bit further to the left. Tun wir es dieser Person gleich und bewegen uns etwas weiter nach links. So mögen wir zwar die Linie, die sie durch unseren Standpunkt, den Baum, we might leave the line which is formed by our position, tree. We might leave the line which is formed by our position, the tree. So mögen wir zwar die Linie, die sie durch unseren Standpunkt, den Baum, die besagte Person und den Kirchturm in der Ferne bildet, verlassen, the mentioned person and the church tower in the distance, the mentioned person and the church tower in the distance, die besagte Person und den Kirchturm in der Ferne bildet, verlassen. So werden wir jedoch dort, etwas weiter links, wo sich eine andere Person hingesetzt hat, when we will where, however, a bit further left, when our person has sat down, when we will where, however, a bit further left, when our person has sat down, so werden wir jedoch dort, etwas weiter links, wo sich eine andere Person hingesetzt hat, nicht nur an einer lichteren Stelle sein, sondern auch Teil dieser Linie, not only be in a brighter place, but also be part of his line, not only be in a brighter place, but also be part of his line. Nicht nur an einer lichteren Stelle sein, sondern auch Teil dieser Linie, für den nächsten Wandernden, wenn er dann von dort, for the next traveler if he went from where, for the next traveler if he went from where, für den nächsten Wandernden, wenn er dann von dort, von wo wir nun auf den Baum und das dahinterliegende Dorf blicken, from we now glance at the tree and the village behind it, from where we now glance at the tree and the village behind it, von wo wir nun auf den Baum und das dahinterliegende Dorf blicken, auf den Baum und das dahinterliegende Dorf blickt. Glance at the tree and the village behind it. Glance at the tree and the village behind it. Auf den Baum und das dahinterliegende Dorf blickt. Doch kurz noch, bevor wir uns auf den Weg machen, but briefly before we make us on our way, but briefly before we make us on our way, doch kurz noch, bevor wir uns auf den Weg machen, den Weg entlang am Baum vorbei auf die kleinen Häuser zu, along the path past the tree towards the small houses, along the path past the tree towards the small houses, den Weg entlang am Baum vorbei auf die kleinen Häuser zu, erhaschen wir für einen Augenblick lang etwas vom Antlitz des Baumes, we catch for a glimpse the countenance of a tree, we catch for a glimpse the countenance of a tree, erhaschen wir noch einen Augenblick lang etwas vom Antlitz des Baumes. Sein Stamm teilt sich in mittlerer Höhe in zwei hölzrige Arme. Its trunk divides it mid-height into two wooden arms. Its trunk divides it mid-height into two wooden arms. Sein Stamm teilt sich in mittlerer Höhe in zwei hölzrige Arme, die sich in immer kleinere Äste fortsetzen und an deren Enden, which continue in smaller and smaller branches and at whose ends, which continue in smaller and smaller branches, and at whose ends, die sich in immer kleinere Äste fortsetzen und an deren Enden, so manches grüne Blatt gemütlich und gedankenverloren schlummert. Many a green leaf slumbers cozy and lost and thought. Many a green leaf slumbers cozy and lost and thought. So manches grüne Blatt gemütlich und gedankenverloren schlummert. Aber nun, bevor die Schatten noch länger werden, machen wir uns hurtig auf den Weg. But now, before the shadows get any longer, we're gonna make us agile on our way. But now, before the shadows get any longer, we're gonna make us agile on our way. Aber nun, bevor die Schatten noch länger werden, machen wir uns hurtig auf den Weg. Am Baum vorbei, vorbei an den kleinen Häuschen ins Dorf hinein. Past the tree, past the small houses into the valley. Past the tree, past the small houses, into the valley. Am Baum vorbei, vorbei an den kleinen Häuschen, ins Dorf hinein. Da bin ich, die draußen von der Dunkelheit der einbrechenden Nacht überrumpelt werden.
So it we are not, we suddenly surprised out here by the darkness of the approaching night. So it we are not, we suddenly surprised out here by the darkness of the approaching night. Damit wir nicht hier draußen von der Dunkelheit der einbrechenden Nacht überrumpelt werden.